Bei Bremsmanöver dann anders aus und bei der Intensifizierung muss man dann dementsprechend frühzeitig zu bremsen beginnen. Ja, wieder ein Manöver, das wir normalerweise im Luftkampf nicht die also hier einnehmen kann. Farbig ist ausgefallen, Scheinwerfer sehen wir in der Landekonfiguration. Die Nase wird sehr stark nach sein Gesicht nach vorne eingeschränkt. Und wir sehen die Silhouette auch mit den beiden Knas im Vorfeld. Die stabilisieren ja auch diese enorme Wendigkeit noch reduzieren. österreichischen Bundesheers. Hier landet er rein, hier ist er, hier kann er uns sehen. Willkommen zurück, Hamburg. Ja, jetzt kann er gut durchstarten, nach getaner Arbeit, durchgeschwitzt, ja. Eurofighter natürlich, weil die Fliehkräfte enorm sind in dieser Höhe, wo er heute geflogen ist.